Es guets Neues. Kurze und leichte Bewegungen und Wärme helfen, die verlockerten, die kurze und leichte Bewegungen und Wärme helfen. Sorry, ich habe dich rausgebracht. Ja. Beim Wachsgiessen macht man sich die Aggregatzustände zunutze. Man erhitzt. Heute bin ich gut drauf. Im Herbst und im Winter, da betreibt die Pflanze nämlich kaum Photosynthese. Wieso mache ich? Ich muss das nicht machen. Wo sich um den Tod und Ehrung von der Toten drehen. Von der Toten. Besonders in nördlichen Regionen. Besonders in nördlichen Regionen. Besonders in nördlichen Regionen wie. Ich bin erst so überrascht, dass ich es jetzt richtig sage. Man erhitzt ein Figürli aus einem Element mit tiefem Schwerpunkt. In letzter Zeit hat man Polarlichter sogar manchmal bei uns in Schweiz. In Switzerland gesehen. In der Schweiz gibt es etwa 20 bis 30 gehörlose Menschen. Nein. 1000 wäre noch wichtig gewesen. Darum haben sich jetzt verschiedene Alternativen wie Zinn, Teig oder Gummigärten. Der Gummigärtner. Darum gibt es jetzt viele Alternativen wie Zinn, Teig oder Gummi. Es geht nicht, es geht. Darum gibt es jetzt viele Alternativen. Ich bin schon wieder beim Gummigärtner. Darum gibt es jetzt viele Alternativen wie Zinn, Teig. Julia, du kannst das. Darum gibt es jetzt viele Alternativen wie Zinn, Teig oder Gummigärl. Gummibärli, Gummibärli, Gummibärli. Darum gibt es jetzt viele Alternativen wie Zinn, Teig oder Gummibärli. Darum gibt es jetzt viele Alternativen wie Zinn, Teig oder. Sorry. Darum gibt es jetzt viele Alternativen wie Zinn, Teig oder sogar Gummibärli. Ein bisschen so, wie wenn ich auf eine französisch sprechende Person spreche. Mit der Entschuldigung. Ja. Gutes Neues! Nein, warte! Wir müssen doch kurz schauen. Das ist nicht synchron. Erst im Mittelalter ist es dann Richtung Magie und Abenteuer gegangen. Ja, gar nicht gefährlich mit den Fingern. Dann kann es an diesen Z-Scheiben zu kleinen Rissli kommen. Zu kleinen Riss. Klein ist schon. Aber auch im Süden von Patagonien oder Neuseeland kann man Polarlichter. Schick das Video deinem Gym-Buddy, was immer mal wieder ein bisschen übertreibt. Mit dem Klimawandel könnte sie. Ja, aber dann muss ich lachen. Auch Magnesium und Protein können helfen, die Muskeln zu entspannen und zu reflektieren. Zu regenerieren. Besonders in den nördlichen Regionen von Skandinavien und Kanada, aber auch im Süden von Patagonien und auf der Südhalbkugel von. Nein! Der Muskel schwillt an und drückt dann auf die umliegenden Gewebe und die Nerven. Besonders in. Okay, Julia. Weil man die Masse schnell vom Warmen ins Kalte leert, nehmen Platz. Sorry. Okay, nochmal, warte mal, jetzt geht's gerade. Polarlichter. Geht nicht. Schickt das Video an einen Polarlicht-Fan. Was habe ich denn da am Schluss gemacht? Willst du schon mal neu starten?